Martin und herzlich willkommen zurück zu Prelegant. Hallo. Was ist das für ein Bullshit? So, wie sieht's aus? Wir sind letztes Mal aufgestiegen in Division 8 und haben das erste Spiel gewinnen. Das hat verdammt viel Cash gegeben und da habe ich auch weiter investiert, weil ich habe jetzt nur noch 200 Coins. Das heisst, es ist ordentlich was gegangen mit der Mannschaft. Simpel und einfach, wenn ich zweimal gewinnen will in dieser Folge, dann wäre ich schon mal sicher vor dem Abstieg. Aber ich hoffe, dass ich wenigstens einmal gewinnen kann, weil so zuversichtlich bin ich doch nicht. Die Spieler werden immer besser. So sieht die neue Mannschaft aus. Wir haben jenste neue Spieler. Zuerst einmal haben wir neu den Schär in der Innenverteidigung. Der Inler im zentralen defensiven Mittelfeld. Als Angreifer haben wir neu den motherfucking Stocker und die Karte sieht so gut aus. Und den Saladic haben wir auch neu. Schau mal den glücklichen Motherfucker an. Und schau mal da, der Francisco Rodriguez, der bei Wolfsburg spielt. Der ist irgendwie neu, keine Ahnung, ich habe noch nie etwas von dem gehört. Rating von 71 und Chemie bleibt bei 100. Schau, was ich auch noch gekauft habe. Ich habe ein neues Trikot gekauft und zwar ist es pink und ich finde es geil. So, erster Gegner ist ein relativ französisches Team, hä? Er ist wahrscheinlich nicht schlecht. Jo, Del Club Martin. Mit dem geilsten neuen Trikot. Schau mal, wie fresh das aussieht. Also, der Typ macht Druck, aber ich glaube, mit der richtigen Taktik wird es irgendwie schaffen, um ein Goal zu machen. Muss jetzt dann schauen. Schon wieder Eckball. Was soll die Scheiße eigentlich? Jetzt, Embolo, komm. Komm, Embolo. Oh, das setzt sich durch. Oh, jetzt hat er mich stehen. Verdammt! Yes. Jetzt habe ich gar mehr Glück als Verstand gehabt. Yes, Embolo. Yes. Schieß! Oh! Wesentlich unverdienter, als man würde denken. Aber das ist neu, oder? Das ist der Rodriguez-Typ. Eigentlich ganz okay, das Goal. Ist der Rodriguez gewesen? Nein, der Stocker. So ganz zufrieden bin ich mit dem Goal vorher jetzt eben schon auch nicht. Embolo, jetzt 2 gegen 1. 2 gegen 1 Spiel! Yes, Embolo, komm. Leg dir ihn vor. Rennbub. Und machen! Mach doch ein Goal, du blöder Scheißficker! Wieso macht er das Goal nicht? Er steht allein vor dem Goalie. Er muss den Ball wirklich nur minimstens um ihn herumzirkeln. Und dann hätte ich das schon geschafft gehabt. Der hat ständig etwa 3-4 Leute auf mir. Und das ist sehr mühsam zum Verteidigen. Ja, ich glaube, er sollte vielleicht in Führung sein. Obwohl ich spiele ganz solid. Was passiert jetzt? Wieso geht er raus? Hat er Rage quittet? Ich glaube, der hat Rage quittet. Schau mal, der Tömi hat eine Wertung von 10.0. Kein Wunder, wenn er so viel aufs Goal schießt und kein reingeht. Zählt das, bitte. Komm, gib mir den Match. Gib mir Punkt. Yes! Irgendwie fühlt sich das mega nicht verdient an, aber scheißegal, wir nehmen alle Punkte mit. Okay, das ist ein brutal guter Sturm und massiv schnell. Ich habe ein schlechtes Gefühl, Prognose, Verlust. Jo, der Club Martin. Schau mal die geilen Trikot-Liebli-Dinger an. Stocker, spiel rein, schieß! Bleib dran. Schau den Elende an. Spiel und Schuss! Oh! Jetzt! Embolo, komm! Und spielen ins Säckli! Am Pfosten, an verdammten Pfosten! Wieder rein und geht weiterleiten auf Embolo und jetzt bist du durch. Komm! Embolo! Schon wieder der verdammte Pfosten! Mach doch einfach das Goal! Also jetzt kriege ich den gerade ein Herzinfarkt! Und jetzt machen wir eine Flanke. Nein. Wir laufen einfach durch. Spiel rein und jetzt komm. Yes! Stocker! Schon wieder der Stocker, oder? Ich erkenne meine eigenen Spieler nicht mehr. Aber schönes Goal! Ja, eben der Stocker. Schon 2 Goal in 2 Spielen. Yes! Komm, Embolo! Schieß! Das gibt rot. Das gibt eine verdammte rote. Wenn er für das nicht rot bekommt, dann weiss ich auch nicht. Gib ihm rot, Schiri, gib ihm rot. Yes, genau das habe ich gesehen. Du musst schauen, das gibt auch wieder ein Rage-Quit. Freistoß-Spezialist, Breel, Embolo. Jetzt, komm Embolo! Völlig verjunkt hat er ihn. Schau mal die Statistik an. Du ziehst jetzt einfach durch. Und! Jetzt aber Stocker, komm. Yes! Stocker, schon das 3. Goal in 2 Games!
Schau's an. Der müsste ja schon reingehen. Die ganze Zeit trifft ich heute irgendwie den Pfosten. Aber der Stocker macht ihn solid rein. Schau mal, wie der Stocker allein die Mannschaft eigentlich auseinander nimmt. Und zwar wirklich allein. Der kämpft so fucking gut. Salatic, hör auf Scheiße spielen. Oh, wer ist das? Das ist der Boetius, oder? Aber wir spielen direkt auf Embolo. Schau mal, wie weit draussen der mit dem Goalie war. Jetzt geht er raus. Schau, er geht raus, er geht raus, er geht raus. Er hat keinen Bock mehr. Er hat keinen Bock mehr und geht raus. Yes! Das ist der zweite Rage-Quit. Und wisst ihr was? Weil jetzt alles so schnell gegangen ist, machen wir gerade noch ein drittes Spiel. Schau jetzt das an. Wir haben doch tatsächlich effektiv schon den Abstiegskampf überwunden. Wir haben 3 Spiele gewonnen in dieser Liga. Wir haben frisch angefangen und alle 3 gewonnen. Jetzt machen wir noch eins, weil die 2 Rage-Quits sind so schnell gekommen. Wir haben noch Zeit. Wenn wir das jetzt gewinnen, hätten wir sogar schon den verdammten Aufstieg auf sicher. Jetzt will ich wissen, was es für ein Team ist. Was ist es für ein Team? Ach du Scheiße. Das Team hat eine Wertung von 85. Der Benzema, der Ribery, der Bale, der Rodriguez, der Busquets, die jenste Informs. Ich glaube, ich werde jetzt gerade sowas von brutal auf den Sack bekommen. Aber scheißegal, immerhin haben wir ja schon mal 2 Games gewonnen. Geil wäre natürlich jetzt ein schneller Topf. Weißt du, so einer, wo er irgendwie dann plötzlich das Gefühl hat, Scheiße, der Typ ist noch ganz gut. Kommt. Jetzt Embolo! Der schaltet sich doch tatsächlich noch dazwischen. Der Embolo ist einfach Gold wert. Jetzt. Oh, gib ihm einen Penalty. Gib ihm doch einen Penalty. Gib ihm doch einfach einen verdammten Penalty für das. Nimm einen Benzebub da, huren Ball ab. Huja! Hä, wo ist meine Mannschaft? Wo ist meine verdammte Mannschaft? Er muss ja irgendwo reinziehen. Er muss ja irgendwo reinziehen. Gut überlegt, Martin. Gut überlegt. Fuck, ist die Mannschaft scheiße geil von dem Typ. Ich will auch so eine Mannschaft. Macht der Embolo Dribble-Skills? Er macht Dribble-Skills und... Oh! Komm jetzt! Mach doch den Ball hin! Wieso geht der einfach nicht rein? Oh, fick. Danke, Tömi. Weg. Ja, super. Weißt du, das gibt ein Goal. Ja, jetzt ist noch so einer, der so mega lang den Scheiß schaut. Weißt du, das ist nicht mal ein schönes Goal. Und spielen dort in der Mitte, wer ist das? Das ist der Boetius. Aber logisch, weißt du, wenn ein Boetius gegen einen Ramos läuft, dann logisch ist es nicht geil. Wieso fühlt es sich für mich so, als hätte ich ein Goal haben? Jo, fuck. Gegen das kannst du einfach überhaupt nichts machen. Ich meine, ich kann ihn schon verteidigen, aber gegen das kannst du nichts machen. Komm, Embolito. Yes, jetzt ist er durch, komm Embolo. Yes, gib mir mal. Penalty! Wo gehen wir an? Rechte obere Ecke. Aber sicher nicht schießt das Suchi da. Ich versau sehr. Rechte obere Ecke. Yes, Embolo! Woohoo! 75. Minute und das ist 1-1. Wir holen vielleicht doch noch einen Punkt. Brel Embolo! Vielleicht retten wir das 1-1 aus dem Ganzen raus. Und das wäre schon eine Hammerleistung. Dann wären wir zufrieden, Buben. Und ich habe schon das 2-1 gesehen. So, jetzt nochmal schnell. Eine schnelle Gegenattacke. Über ein motherfucking Embolo. Jetzt ziehen wir rein, Embolo. Komm. Jetzt. Komm, Embolo. Weißt du, wie geil? Ja, da kannst du noch lange Handclaps verteilen. Komm jetzt. Nein. Also gut, das 1-1 nehmen wir mit heim. Sag's jetzt aus, 4 Spiele, 10 Punkte geholt. Es könnte fast nicht besser laufen. Mir fehlen nur noch 2 Punkte für den Aufstieg. Das ist nächstes Mal schon praktisch wieder schaffbar. Und wenn wir 5 Punkte holen, hätten wir sogar den Titel gewonnen. Das heisst, wir hätten bis jetzt jeden Titel. Aber hören wir auf träumen. Wichtig ist jetzt einfach, dass wir noch 2 Punkte holen und wir haben 6 Spiele für das. Ich habe 1500 Coins, brauche aber Verträge und Shit. Das heisst, sagen wir 1000 Coins wird ich ausgeben für einen Spieler. Überlegt euch doch bitte etwas. Rechte Verteidigung, rechts Mittelfeld. Irgend sowas dort rum. Das wäre verdammt geil, wenn ich dort einen guten Spieler hätte. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen. Und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Jetzt plötzlich sind wir ein Lokführer. Wer hat das programmiert? Wie betrunken oder bekifft oder sonst auf Drogen bist du gewesen? Ja, logisch, jetzt explodiert alles in einem Schild. Ohne Scheiß, das Spiel ist überhaupt keine Herausforderung. Schau mal, die sind nie die anderen. Schau, wie zufrieden das Schaf reinschaut. Das ist ein glückliches Schaf. Es tut mir mega leid, aber ich kann nicht aufhören.